Monsieur le chancelier de la Confédération, cher Walter, Madame la conseillère fédérale est en vol entre New York et Downtown Switzerland, Zurich Aéroport. Mesdames, Messieurs les parlementaires fédéraux, Monsieur le chef de groupe, Caro Filippo, Messieurs les anciens parlementaires, Mesdames, Messieurs les conseillers d'État et anciens conseillers d'État, chers amis démocrates chrétiens, werte Kolleginnen und Kollegen, werte Gäste. Nous sommes ici rassemblés avec 370 délégués, c'est du jamais vu, et 450 personnes dans cette salle. Je ne sais pas si vous vous réjouissez de mon départ ou de l'arrivée de mon collègue et ami Gerrit Pfister. Vous déciderez à la fin. Je dois avoir une quarantaine d'assemblées de délégués dans les bottes, et celle-ci a une saveur toute particulière. Parce que, comme dirait le poète, partir, c'est mourir un peu, c'est mourir à ce qu'on aime. Et lorsqu'on préside un parti qui met l'homme au centre avec ses forces et ses faiblesses, on a un petit pincement au cœur, mais c'est normal. C'est pas facile de dire adieu, parce que, comme disait Müntefering, c'est pas ma tasse de thé, le Parti socialiste, mais il a dit quelque chose de bien dans sa vie. Il a dit que c'était la plus belle fonction après pape. Vous conviendrez que je n'ai jamais été pape, mais je ne désespère pas. Mein erstes Wort ist ein Dankeswort für die 100.000 nicht Delegierte, aber Sympathisanten und Mitglieder der CVP Schweiz. Ces rencontres quotidiennes font la richesse de la vie d'un parti. Des grottos du Tessin à la cuisine de chez Gschwind, de Genève où Chevrolet, Michel, trop tôt disparu, qui était mon chauffeur, parquait au milieu des ronds-points et disait « Les flics me connaissent, ils connaissent ma bagnole et en plus les flics m'aiment. » Tu vois ce que ça veut dire. Au Freiamt in Aargau, wo wir uns verloren haben mit dem ehemaligen Generalsekretär Tim Frey, wir hatten keinen Anhaltspunkt mehr, wir waren zwischen zwei Rüblifelder und wenn wir in Freiamt sind, zwischen zwei Rüblifelder, da kann man überall sein, wenn man nicht Betznau sieht. Es gibt sehr viele Anekdoten in dieser Zeit. Ich möchte vielleicht in einem etwas leichteren Teil als üblich in einer Rede als Parteipräsident vielleicht ein paar Anekdoten aus dieser Zeit erzählen. Eine schöne Zeit war, und in die Geschichte wird diese Zeit gehen, als die CVP ihre zwei ersten Initiativen der Geschichte eingereicht hat. Es hat fast geklappt mit der zweiten Initiative über die Heiratsstrafe und ich bin fester Überzeugung, dass das nächste Team das auch lösen wird. Da waren wir bei der Einreichung der Initiative. Sie erkennen den ehemaligen Fraktionschef Urs Schwaller. Er hat immer den gleichen Mantel auf der rechten Seite. Aber jetzt wird der VRP der Post und er wird einen neuen Anzug bestimmt kriegen. Nachher sehen Sie links vom Fraktionschef Urs Schwaller mit einem Schachtel auf dem Kopf. Er sieht so groß aus wie ein NBA-Spieler. Das ist unser Kollege Pirmin Bischof. Sie haben weitere Kollegen, das war wirklich eine schöne Zeit und etwas, was mir in Erinnerung geblieben ist, war dieser Junge, dieses Kind aus Graubünden. Er ist um 4:30 aufgestanden damals und mit dem Zug über 6 Stunden aus der Surselva mit seinem Vater gefahren. Er wollte dabei sein bei der Einreichung der Familieninitiative. Das hat uns bewegt. Ich habe letzte Woche ein SMS meiner bald ehemalige Parteipräsidenten, Kollegen geschickt. Innerhalb 3 Minuten haben alle eine Antwort gegeben. Ich habe gefragt, was sei die schönste Erinnerung aus unserer Konkubinatszeit in Bern gewesen? Und alle haben eine Antwort gegeben. Es hat bis heute Morgen gedauert für nicht 3 Minuten, aber für Kollege Brunner, aber er hat gleich eine Antwort gegeben. Löwra hat gesagt, die schönste Erinnerung sei, wir hatten einen nachtenlangen Messer. Einmal hatten die Journalisten nichts gemerkt und es ist gleich etwas passiert. Also ich möchte da nicht ins Detail gehen, aber ihr wisst, was es ist. Und nachher
hatten wir so satt von diesen Journalisten, als sie mich gefragt haben, als ich aus dem Pissoir mit Oskar Freisinger gekommen bin, also was passiert sei. Ich habe gesagt, ja, das ist intim. Und wir sind rausgekommen und nachher haben wir gesagt mit Löwra, Freund Berset war nicht mehr dabei, er war bereits Bundesrat oder mir nicht mehr sicher, und wir gingen immer in die Spaghetti Factory. Wir waren die letzten Gäste und auf dem Trottoir um 12:30 haben uns Journalisten von 10 vor 10 auf uns gewartet. Ich war so verrückt, ich hätte ihn eins geben können. Das war die Erinnerung von Löwra. Der Rest darf ich nicht sagen, sonst habe ich ein Problem im Wallis. Nachher hat Philipp Müller mir gesagt, ich hätte etwas im von Wattenwyl-Haus gemacht. Dort ist alles heilig, dort darf man nichts erzählen aus diesen von Wattenwyl-Gesprächen mit dem Bundesrat. Aber ich wusste, dass der Kollege Amstutz also ein Spiel machen wollte, also mit einem riesen Paket. Er wollte zeigen, die Bürokratie der Schweiz, etwas motzen. Und ich habe das Päckchen von ihm gesehen und ich habe das schnell versteckt zwischen den Beinen von Fraktionschef Filippo Lombardi. Er wurde nervös, er wusste nicht, ob eine Bombe im Paket war. Und er hat gesagt, was ist los, was ist los? Und nachher ist die ganze Stimmung so aufgeheizt gewesen, weil Amstutz wurde verrückt, er sah sein Paket nicht mehr. Und er hat gesagt, was sei da los? Und nachher hat mir Gabi Huber angeschaut mit ihren Augen und hat gesagt, was ist jetzt los? Und Amstutz wurde bereits aggressiv mit dem Personal und da habe ich gesagt, jetzt Ende Spiel, das kann ich nicht. Er wurde so verrückt und ich habe das Päckchen wieder rausgenommen. Et ça, c'est la Suisse. Ça, c'est la Suisse parce que c'est unique. Vous voyez, ces présidents de parti, d'abord, on a tous la même veste qu'on a achetée à la Migros ou à la Coop, pour 150 francs parce qu'on est tellement mal payé, ça tu verras guéri. On était tous dans le train en deuxième classe. Ça, ce n'est pas la faute de la Suisse, c'est la faute des CFF. On en parlera avec la ministre tout à l'heure. En deuxième classe, sans bodyguard, sans rien. Et ça, c'est la Suisse. Et il faut prendre soin de cette Suisse-là. Hebt Sorge zu dieser Schweiz, wo es Kleinklasspolitik gibt. Das gibt es gar nicht. Wir sind normale Menschen und das ist auch gut so. Wir reden auch normal zusammen. Wir können sogar nach einer Arena ein Botellon organisieren im Zug. Also der Philipp Müller hat immer Mühe, wenn wir 2 Flaschen Wein trinken mit dem Löwra und er ist Gutzeli. Und er kann noch fahren, wenn wir etwas zu viel gehabt haben. Das ist auch gut. Das nächste Bild ist ein Bild aus dem heiligen von Wattenwyl-Haus mit Kollege Brunner. Er fragt mir da, Christophe, tu as mangé beaucoup de soupe quand tu étais petit? Nein, das ist ein Kurs, das ist ein Schnellkurs für Französisch mit dem Toni Brunner. Je dis, Toni, répète après moi. Combien as-tu payé ta dernière vache d'airain? Et là, il dit 3000. Je dis, avec ça, tu n'as jamais une reine, mon pauvre Toni. Le prochain, c'est un compagnon d'infortune, c'est Christian Löwra. Politiquement, nous étions les plus éloignés de tous mes collègues, mais il y avait une belle amitié. Il y avait une certaine complicité. Là, vous nous voyez, à côté de la Fontaine à Tinguely, das ist den Tinguely-Brunnen in Fribourg. Nach einem heftigen Streitgespräch für die Sonntagspresse haben wir schöne Bilder gemacht. Und da kamen 2 Afrikaner vorbei. Und sie haben mir gesagt, ah, Monsieur Darbellet, on est avec vous, on vous aime, on suit ce que vous faites. Votre parti, le Parti démocrate chrétien, nous sommes avec vous. Und nachher haben sie Abschied genommen und sie haben sich wieder gedreht und haben gesagt, vous savez, Monsieur Darbellet, nous sommes des amis de votre collègue Löwra. Vous le saluerez pour nous. Das waren Theologiestudenten, Kollegen von Christian Löwra. Das sind schöne Verwechslungen, das passiert immer wieder. Das ist dem Löwra passiert mal. Er wollte ins Verkehrshaus mit den Kindern gehen. Und als er in Luzern kam, hat eine alte Dame ihn begrüßt und hat gesagt, Herr Darbellet, Sie machen es so gut, machen Sie es so weiter. Ich bin dabei, ich bete für Sie. Und der Löwra hat nichts gesagt, ist weitergegangen.
Nachher kam er ins Verkehrshaus und ein alter Mann, etwas krumm, hat gesagt, Hure Tarbele! Und der Löhr hat schon wieder nichts gesagt und ist weitergelaufen. Das sind schöne Sachen. Jetzt gehen wir weiter. Und das ist die einzige Buße, die ich erwischt habe auf dem Bundesplatz. Das habe ich noch nicht geschluckt und das möchte ich einfach bemängeln beim Chef der Sicherheit im Stadt Bern, der ehemalige Generalsekretär Reto Nause. Da haben wir eine Grippendemo gemacht. Das hat nicht ganz funktioniert. Ihr wisst, dass das Grippen also in die Hose gegangen ist. Aber das sieht man schon auf dem Bild, dass etwas am Passieren ist. Der Kollege Landolt ist bereits auf der Jagd oder ist irgendwie, also er denkt an seine Evelyn. Die zwei anderen Kollegen, Müller und Kollege Brunner, haben Angst. Sie heben fest, wir sind da 5 Meter über den Bundesplatz. Und ich habe schon das Gefühl, dass der Landolt für den Rafale gewesen ist, wenn er so schaut. Nachher hat es sehr schöne Erlebnisse, ich darf nicht alles erzählen, aber mit unserer Doris. Wir sind oft bei Doris gewesen mit Urs Schwaller als Gspänli. Und da hat uns Doris immer sehr nett eingeladen. Da muss ich sagen, an Wein hat es nie gefehlt. Immer sehr gute Weine aus dem Tessin oder aus dem Wallis. Aber zum Essen, das ist etwas Weight Watcher-mäßig gewesen. Und da möchte ich sagen, also mit Urs haben wir immer gesagt, wir gehen zusammen und wir verlassen zusammen und nachher gehen wir Pizza essen. Also jetzt mit dem neuen Team, also mit Geri und mit Filippo, da muss sie die Portion etwas anpassen. Aber dort haben wir mit Doris gesprochen und da hat sie mir gesagt, habe ich ihr gefragt, hast du Niovo Hitchoka? Und nachher habe ich ihr gesagt, hast du bereits eine Zweitwohnung? Sie hat gesagt, ja, im Tessin. Voilà, nachher haben wir 3 hervorragende auf diesem Bild, ehemalige und zukünftige Bundespräsidenten. Und mit Flavio Cotti gibt es eine lustige Geschichte, unser Presidente della Confederazione. Ich habe mal eine Rede gemacht, als Doris Bundespräsidentin war und ich habe gesagt, Doris sei die beste Bundespräsidentin gewesen. Ich habe nicht gesagt, der beste Bundespräsident. Und der Flavio war nicht so happy mit mir. Und das habe ich durch ehemalige Bundeskanzlerin Corina Casanova erfahren dürfen. Uiuiui, das war diplomatisch ein riesen Fauxpas. Und da habe ich einen Brief geschickt an Caro Flavio mit ein paar Walliser Weinflaschen und er hat mir eine Antwort gegeben, eine sehr nette Antwort. Cher Vital. Aber ich bin deswegen nicht wütend. Jetzt habe ich meine Generäle. Vous savez qu'un président de parti a ses âmes damnées. Tous ses secrétaires généraux. Là, vous avez tous les anciens secrétaires généraux et celles que j'ai maintenant. J'ai fait la patrouille des glaciers avec 3 sur 4. Avec Béatrice Vertli, avec Tim Frey et puis avec Alexandra Perina. Avec Reto Nause, c'est un peu plus compliqué. Avec lui, c'est difficile, la patrouille des glaciers, il faut plutôt faire la Bierhalle, il faut faire le Café Fédéral, il faut faire le Tram-Dépôt et puis la Bierbrauerei Egger. Là, c'est un peu de publicité, j'espère que les Bierbrauer nous versent quelque chose pour le parti. Mais c'était vraiment aussi une période fantastique parce que Reto était une machine à créer des idées, à créer des positions pour le parti. C'était un homme qui savait faire des campagnes, d'ailleurs il nous l'a prouvé à maintes reprises. C'était une période vraiment formidable. Vous avez au milieu Béatrice, sans doute la plus expressive. J'ai trouvé quelqu'un qui dormait encore moins que moi parce qu'il nous arrive de nous téléphoner à minuit, 1h du matin, parce qu'elle se relève tout de suite après pour aller faire son premier Footing. Elle m'a emmené une seule fois au Gurten. Ich war nur einmal auf dem Gurten zum Rennen mit Beatrice, aber das war schlimm. Gott sei Dank hat es noch ein paar Rehe gegeben, dass wir Pause machen konnten. Mit dem Team, das ist auch eine großartige Persönlichkeit. Wir hatten mit ihm eine sehr, sehr schöne Zeit. Er ist jetzt Präsident von der CVP Bern, hat sehr viel gemacht. Er war auch auf der Patrouille des Glaciers.
Et puis là, il avait le pique-nique pour toute une famille. Er hatte Landjäger, er hatte Käse und ich habe gesagt, 2 Stängeli reichen. Und Alexandra, das ist auch eine Spezialistin. Ich darf etwas hier sagen über Alexandra. Ich habe vor ihrem Mann erfahren, sie sei schwanger. Keine Angst, ich habe nichts damit zu tun. Aber ich war im WC im Intercity und es war 3 Tage vor dem Start der Patrouille des Glaciers. Sie musste mitrennen und sie hat mir gesagt, sie sei schwanger, aber ihren Mann wüsste das nicht. Also ich musste notfallmäßig Conny Graber anrufen, er war der Ersatzmann, aber einen guten Ersatz, er ist ein Spitzensportler und Conny, unser Ständerat, das Luzern, hat das brillant gemeistert, also wie ein 2DM der Schweizer Armee, also er ist etwas langsamer als die Besten von der Patrouille, aber er hört nicht einmal in Verbi auf. Das war wirklich super, auch mit denen. Jetzt kommt die jetzige Equipe vom Generalsekretariat und ich möchte hier stellvertretend alle Mitarbeiter. Ich habe General Schorer hier gesehen, die hat alles früher gemacht. Das ist das neue Team mit allen Mitarbeitern und Mitarbeiterinnen vom Fraktionssekretariat und Generalsekretariat. Der Tom Jach, c'est un flic repenti, war ein ehemaliger Polizist, er weiß alles, er kann alles, der ist wirklich der Mann für alles und er ist absolut ein genialer Freund. Er kennt Bern bestens, also für späte Ausgänge, das ist gut für dich auch, Geri, also bitte unbedingt den Tom mitnehmen, er kann vieles. Unsere Generalsekretärin Bea, unser Homme de Confiance, er hat die Finanzen der Partei im Griff, die ganze Administration, das Personal, der hat eine fantastische Arbeit gemacht. Es ist unser Kollege Dani Piazza. Er wird heute das Wahlbüro führen. Er wird uns leider verlassen. Er geht nach Luzern. Er hat dort 1,5 Kinder. Das zweite Kind kommt im Frühling, also im Sommer. Und er ist jetzt Vizefraktionschef von der CVP im Kanton Luzern. Er ist ein fantastischer Typ. Es ist etwas das Modell Conny Graber, aber das 20 Jahre jünger. Ich bin überzeugt, dass er wieder nach Bern mal kommen wird. Der Florian Robir, si j'étais chauvin, je dirais qu'il est très bon parce qu'il est valaisan. Mais comme je ne suis pas chauvin, je vous dis qu'il est excellent, même s'il est valaisan. Il connaît ses dossiers par cœur, tous les dossiers, il est disponible à toute heure. C'est un gars génial et puis en Valais, c'est un dieu parce qu'il est trompette militaire. Et pour nous, les trompettes militaires, c'est juste en dessus des pilotes. Quoique dans l'aviation, c'est beaucoup plus rigolo depuis que Butel leur a donné du vin suisse. Voilà nos petits souvenirs. J'aimerais remercier tous ceux qui m'ont accompagné pendant ces années, les chauffeurs du parti, Bruno, Heinz, qui est à l'hôpital, mais que je salue depuis ici. Bruno, il avait une voiture qui était plombée à 120 à l'heure. Dans la circulation à Genève, c'était parfois difficile quand on était en retard pour un direct à la télévision. Je l'ai un peu stressé, mais c'était un homme formidable avec Edith Tobler, qui était notre secrétaire. De temps en temps, babysitter. Je lui ai amené un jour ma fille avec le pouce-pouce. Elle a fait l'assiette dans le bureau du parti, elle ne savait pas à quelle heure j'allais revenir. Et puis aussi Heinz, qui a été vraiment quelqu'un de formidable. Donc ma gratitude va à tous. Ein herzliches Dank an alle Mitglieder, Sympathisanten, an alle kleine Händen in den Sektionen, überall in der ganzen Schweiz. Es braucht einen Haufen Energie und Einsatz für eine Partei. Freiwillige Hände an Versammlungen, in Kommission, in der Schulpflege und so weiter und so fort. Das macht eine Partei stark. Wir haben die Partei etwas verjüngert in dieser Zeit. Wir haben neue, brillante Köpfe. Ich darf nur stellvertretend ein paar Namen erwähnen. Stefan Müller-Altermann, Bütte, Parazon, Candinas, Dino Schneider, Anna Biri und weitere. Wir haben die Partei etwas feminisiert. Das darf und muss so weitergehen. Wir haben neue Köpfe. Elisabeth Schneider ist schon lange da, aber ist auch eines von diesen Köpfen. Wir haben Ida Glanzmann, Heidi Skragen, wir haben 2 neue. GMB, c'est pas une drogue, c'est Géraldine Marchand-Ballet, Andrea Gmür. Also wir haben wirklich viele sehr kompetente Köpfe in dieser Schweiz. Ich bin nach wie vor der Überzeugung, dass dieses Land mäßige Kräfte, Kräfte der Vernunft, konstruktive Kräfte, die zu einer Lösung kommen können, nach wie vor braucht. Die Polarisierung schadet dieses Land. Wir konnten sehr, sehr viele Angriffe der Linken
erwidern, das war die Mindestlohninitiative 1.12, Erbschaftssteuer, Abschaffung Pauschalbesteuerung und so weiter und so fort. Es ist aber viel schwieriger, wenn diese Attacken von rechts kommen, sprich Masseneinwanderungsinitiative, und da sind wir aus dem Sumpf noch nicht ganz befreit. Hier muss man kämpfen. Es braucht diese CVP für alle schwierigen Fragen der Zukunft. Wie finden wir den Weg mit Europa, mit dem bilateralen Weg, weil der EU-Beitritt steht nicht zur Disposition. Wie finden wir einen Weg aus dieser Asylkrise? Wie finden wir einen Weg für Sicherung der Altersrente? Wir bleiben und sind eine bürgerliche Partei, klar positioniert, leicht rechts von der Mitte und eine Partei, der die Probleme der Schweiz von heute lösen kann. Carlo Schmitt a dit un jour, c'était notre prédécesseur, que la mission historique du Parti était remplie. Die historische Mission der CVP sei abgeschlossen. Ja, die Katholischen sind integriert, das ist schon so. War die historische Mission. Aber wir müssen kämpfen für gute Kompromisse. Für die Städte und für das Land, für die Reiche und für die Arme, das ist nach wie vor das Credo unserer Partei. Im Ständerat sind wir nach wie vor Nummer 1. Wir sind fast Nummer 1 im Regierungsrat mit 40 Sitze. Es fehlt nur noch einen Sitz, dass wir Nummer 1 sind. Wir sind aber unter Druck in vielen Kantonen, die bevölkerungsreich sind. Dort konnten wir nicht wirklich Fuß fassen. Wir müssen nicht die Verankerung in den Stammlanden verlieren, aber gleichzeitig uns verankern, wie wir das Paradebeispiel Genf haben, in den Städten, in den Agglomerationen auch den Rang finden. Sonst können wir diese Rolle national nicht spielen. Das ist das A und O. Ich bin der Überzeugung, dass das neue Team um Geri Pfister das machen wird. Wir haben sehr fähige Köpfe, eine ausgewogene Equipe, die überfähig ist, das zu realisieren. Ich bin stolz, CVP zu sein. Es braucht nicht nur Schwarz und Weiß in dieser Welt. Es braucht diese Balance. Es braucht diese Kantone und Gemeinde. Es braucht das Föderalismus. Und welche Partei ist besser geeignet, das zu vertreten als die CVP? Es gibt meines Erachtens keine. Wir sind im bürgerlichen Lager, aber wir müssen uns auch unterscheiden. Be different or die, das gilt nach wie vor. Wir sind eine bürgerliche Partei. In der Nähe der Wirtschaft, vor allem der KMUs, aber auch mit Verantwortung für die Menschen. Das heißt für die Umwelt, das heißt für die Ethik und das heißt auch für das Soziale in diesem Land. Das werden wir weitermachen. Wir werden bürgen für diese Schweizer Werte. Wir sind weltoffen, aber auch sehr stolz von unseren Schweizer Wurzeln. Besten Dank für diese schönen 10 Jahre. Besten Dank für diese Zeit. Ich habe meine Zeit etwas überstrapaziert, aber das ist normal. Ich gehe nachher im zweiten schönsten Kanton der Welt nach Zürich. Das ist das Wallis. Ihr seht, die Sonne scheint. Ich werde dort nicht nur Ferien machen. Ihr könnt jederzeit, ihr seid willkommen für Ferien zu machen ins Wallis. Und wenn ihr zu viele Arbeitsplätze habt in Zürich und etwas unter Stress leiden, dann kommen Sie zu uns. Wir haben noch gute Gelegenheit. Mein Handy bleibt gleich. Besten Dank. Nicht adieu, aber auf Wiedersehen.
Danke für diese bewegenden Momente. Es ist nicht ganz einfach, aber es ist gleich sehr schön. Es war eine sehr, sehr schöne Zeit. Ich werde nicht bei jeder DV dabei sein, Herr designierter Präsident, aber ich werde mich bemühen. Also wie wir das immer gewünscht haben von Kantonalpolitiker oder weitere, dass sie etwas regelmäßiger dabei sind. Besten Dank und wirklich alle eine sehr schöne Delegiertenversammlung. Es ist aber ernsthaft, wir haben sehr viel Arbeit vor uns. Ich werde versuchen, die Sache effizienter zu machen als meine Rede.